Enthalte das Gute nicht denen vor, denen es gebührt, wann immer es in der Macht deiner Hand liegt, es zu tun. Sie sagen, wenn man es nicht sehen kann, dann ist es doch nicht da, dann ist es doch nicht wahr. Doch ich weiß, dass ich vertrauen kann, denn ich staune, was wir alles sehen, während wir unter seinem Sternenhimmel stehen. Wenn ich so darüber nachdenke, eigentlich ein riesiges Geschenk, dass ich überhaupt denke. Ich habe meine Meinung, Gefühle und Werte. Ein Gehirn mit Synapsen, die sich stündlich neu verknüpfen. All die Planeten, die sich mit absoluter Perfektion um die Sonne bewegen. Und er hat sich nicht auf Schwarz und Weiß beschränkt, sondern uns Millionen von Farben geschenkt. Ich bin gar nicht fähig, ihn zu übersehen, weil er sich zeigt, in jeder Kleinigkeit. Du sagst zu mir, hör auf zu vertrauen, fang an dich umzuschauen, überall sind Menschen im Streit, der nächste Krieg nicht mehr weit. Und ich sag dir, dass ich dich verstehen kann, doch für mich ist das, was du sagst, ein Grund, noch mehr zu vertrauen. Bist du bereit? Schenk mir nur kurz deine Zeit. Stell dir einmal vor, jeder würde nach Gottes Willen leben, jeder ein bisschen was abgeben, jeder würde nach Frieden streben. Gott gab uns ein Versprechen und was er uns verspricht, das bricht er nicht. Und in der Zeit, die du jetzt hast, nicht genau weißt, was du hier eigentlich machst, vertraue auf ihn, denn Gott sorgt für dich Tag und Nacht, sagt immer wieder gebt, weil es so viel Freude macht. Und sei dir sicher, er ist gerade auch hier, direkt bei dir.